Und een Level hammer noch, ha? Schieß den Vogel ab. Dann mol fliegen. Schon, gell? Bitte, Fiona. Moment, der Sog. Jawohl. Scheiße, wo is jetzt? Alles von vorn? Der bescheuert. Ja, Leit, es mangelt schon wieder an einem Leben. Da is. Ja, das war schon mal nix. War net die beste Taktik. Scheiße, net wieder da durch. Ja, gut. Ja, so, mir klappt das. Der Vogelwahnsinn. Die ganzen Pleitegeier machen mich fertig. Sehr fix. Oder mich wieder getroffen. Alter. Zumindest bin ich durchgekommen. Bitte, Fiona. Ja, da bläht er, der Vogel. Oh. Das wird so leicht e bissel kriminell. Das war's. Kein Bossfight. Hey, der Mann, da kommt noch einer. Hochspannung. War scheinbar noch net der letzte Level in der Welt. Oh. Scheiße, wohin? Ah, da hinten. Ja, das kann mal wieder zum Problem werden. Wobei, scheiß auf den Zug. Nemm mer grad die Münzen mit. Wo? Da hinten. War fast so einfach. Okay, Leut, die erste hab ich. Muss ich grad irgendwie da raufkommen. Scheiße. Also, mir glaubt das. Bleibt denn hier da? Geht das? Da is auch drin. Eine Münze. Ich geh mich noch um. Am besten so, oder? Ja, Freunde, wird gepfiffen. Wobei, scheiße. Jetzt kumm ich Depp nimmer dorf. Oh. Tät ich gemoant, ich bin fort. Ja gut, jetzt war ich fort. Mit vollem Elan do owwigsprungen. Ja, gut. Ja, Kumpel, wie kumm ich do wieder raus? Münze, ich komme. Oder nit? Scheiße, heuff und davon. Was sagt er? Bin ich eingesprungen? Das war alles. Außer damit. Oh Gott. Eindeutig negative Schwingungen. Pass auf. Muss ich grad draufgehen. Ja gut, das war's schon.